Ciao Leute und da wieder willkommen auf dem Kanal Dicky Money Tutorials. Wir zocken seit langem wieder mal Quakecraft und es geht gerade los, Mann. Ich weiß nicht, wie ich mich da schlage. Letztes Mal habe ich nicht so schlecht gehabt, das ist eine neue Map für mich. Ja, geile Sau da hinten. Und ja, was gibt's so Neues? In einer Woche habe ich Ferien, Mann. Boah, Mann, ich freue mich. Und ich finde keinen Gegner, Mann. Ich darf mich nicht konzentrieren zum Reden. Da gibt's doch nicht. Ey, der dreht sich einmal um und hat mich, Mann! Nicht zum Glauben, Mann. Ja, die sind schon jetzt besser, wie gesagt, habe ich schon das Gefühl. Und stürmt grad. Alter, Mann! Da bläst fast alles auf. Ey, WTF. Mir leckt es aber grad uhuere übel. Es bläst mir. Nein, es bläst uhuere. Mir da. Es ist extrem draussen, er stürmt richtig. Ich find's geil. Und unten sieht man auch bei der XP-Anzeige Nachladen. Vom Nachladen die Länge. Das ist nice gemacht. Und auch langsam können wir auch mal auf die Tour. Nein, vorher hatte ich ein gutes Gameplay gehabt mit 12 Spielern und das ist nicht so schlecht gegangen. Viert bin ich gekommen. Das ist nicht so schlecht, ja, dass ich einen Monat fast nicht gezockt habe. Eben und ja mit also Black Ops 2 kommt jetzt sehr wahrscheinlich eben letzte Zeit keins mehr. Wird jetzt nur noch vielleicht Zombie wieder mal kommen, weil jetzt bin ich wieder eine Weile nicht mehr an der PS3 gewesen, deshalb gebe ich zu. Und dann, ja, wenn ich keinen Bock habe, dann nehme ich auch nicht auf, weil ich muss einen Bock haben zum Aufnehmen, sonst werden die Videos und so auch nicht gut. Okay, ich weiß ja nicht, ob es geht, sind, auch wenn ich Bock drauf habe. Ich mache es einfach sehr gerne dann. Das ist der Unterschied. Und ja, man, wir sind am Führen. Aber wie lange noch? Ja. Also genau, ich hoffe, es leckt nicht, Freunde. Bei mir leckt es eben. Ein bisschen. Und das ist verdammt nervig. Alter, Vichos, komm. Black Ops 2 Vichos. Ja, und es gibt, ich bin auch wieder auf dem Hypixel Server. Der ist einfach zu geil, Mann. Ich liebe den Server. Auch mit Points und so, bald kann man etwas kaufen, richtig so geiles. Und ja, das macht Laune wie nichts. Und Survival Games sind jetzt auch draussen. Immer noch am Bearbeitung gewesen. Oder in der Bauphase Survival Games, aber jetzt. Alter. Aber jetzt wirklich, jetzt geht's auch. Paintball ist auch draussen, das ist auch verdammt geil. Ja, das Double Kill, Mann. Schön. Ne, und ja. Und ihr habt vielleicht gesehen, genau. Ihr habt vielleicht mein neues Intro gesehen. Ja, das ist immer geil, Mann. Und dann würde ich sagen: Chillig, chillig, chillig. Oh no, shit, Mann. Komm da, chia, chia, chia. Alter Schwede, Mann. Oh nein, jetzt lasse ich nach. Es sind eben ein paar Schuss bei uns. Bei mir. Ja, bei uns. Ich wohne da zusammen. Na was, Mann? Ah, das gibt's doch nicht. Ich komme gleich wieder. Oh, sorry, Alter, meine Eltern eben sind gerade vor kurzer Ferien heimgekommen und jetzt habe ich müssen kurz Hallo sagen. Ich hoffe, es ist nicht allzu viel passiert. Yes. Naja, der hat mich gehabt. Aber das ist der Kartitz, Mann, ja, der ist nicht schlecht dran. Oh, jetzt bin ich drin sogar. Kann echt nachlassen. Ja, sehr. Egal, wenn ich so bleiben würde, wäre es geil. Aber jetzt leckt's wieder wie die Sau, Mann. Alter. Das gibt's doch nicht. Alter. Ja, es nimm, nein. Nein. Dritt sind wir immer noch, aber nicht mehr lange. Ja, es ein bisschen Sicherung haben wir. Oh, es fehlt wieder mit dem Säckler, man, ich hasse, sorry, das war meine Flasche gewesen. Der kann ich nichts dafür. Jetzt habe ich ein paar. Ja, es ist vorbei. Nein, du wirst ein good Game noch schreiben. Dort bin ich gekommen. Nein, ich bin zufrieden. Da würde ich sagen, ich hoffe, es hat euch gefallen. Wieder mal eine Folge Quakecraft. Und bewerten natürlich nicht vergessen. Tschüss Leute. Peace.